Du brauchst jetzt drei Spiele oder drei Siege, oder was? Drei Siege, ja. Aber die Siege ist doch nur für ein Level-Up. Naja. Weil dann brauch ich glaube ich mittlerweile Champion-Rang und das passiert ja eh nicht. Du hörst mich gerade ein bisschen ab. Ja. Oh mein Gott. Das machst du doch jetzt mit Absicht. Nee. Nee. Was? Oh Gott. Oh Gott? Ja. Das schlägt mich. Ja genau. Ich flieh schon 400 Meter drüber und äh... Ja. Schön. Ich sag dir jetzt ehrlich, wir hätten auch aufhören sollen, ne? Weil irgendwie habe ich gerade so das Gefühl. Wir waren gerade so gut. Das macht mich gerade so ein bisschen... Ich weiß es nicht. ...fundimental. Ich kann es gar nicht erklären. Nein. Nein. Oh mech. In hinten. Fahr ran. Fahr. Ja, schön. Was denn? Ah. Gegen dran. Sehr gut. Ja. Sehr gut. Oh. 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 Stein, Schasch, Shalom. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Jetzt kommst du mit ganz alten Kameln. Ah. Kennst du noch, ne? War alles gefaked, ja? Hab ich. Ja, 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 ja. Oh, oh, oh. Hoch. Fuck. Oh Mann. Mist. Situation aber war spannend. Ari? Oh, der kommt ein bisschen krass. Ja. Ja. Keine Chance. Keine Chance. Sehr gut. Oh, ich dachte, du verkackst doch. Ja, hab ich gerade auch gedacht. Da hab ich schon nichts verfeiert. Kölz. Ja, schön. Was er macht. Oh, shit. Schade. Shit mit id. Oh. Oh. Zucker. Zucker. twitter. Ringe-Ringe-Reihe, krieg den Ball nicht. Ach scheiße. Oh, boah, was ist hier los? Habe ich? Oh, fast nicht. Schmühl gemacht. Oh, da bin ich eigentlich schon kacke gestartet. Das ist doch egal. Bringt Zeit. Und? Ich krieg's nicht mehr, ne. Der geht nicht, ne? War auch wieder ein super geiles Match. Der von dir, ja. Der Nachteil ist, jetzt wird's natürlich schwerer, ne? Ja. Naja. Keine, ist halt eingeschlafen. Da fehlt wieder einer. Ah ne, jetzt kommt er. Oh Mann. Oh Mann. Oh Mann. Oh Mann. Oh Mann. Oh Mann. Ja, den hätt ich... Eigentlich hatte ich den doch. Aber ich hab ja keinen Boost mehr. Hab ich. Ey, wie das von mir aussah, ne? Ich hab keinen Boost mehr. Ich hab keinen Boost mehr. Ich bin so allein. Und dann... Aber ich. Der Held. Und kommt da auf einmal... Nein. Oh nein. Sorry. Oh mein Gott. Scheiße. Die Kante hat mich genutzt. Aber richtig. Das sah wieder so doof aus. Ja. Waren die machen Trick? Trich nicht gut. Oh oh. Keine, da hat der Trick geklappt, ne? Zweimal fliegen. Das wird schwierig. Das wird schwierig. Ja, sah ich ja. Durch den Levelaufstieg, das ist Kacke. Ah, ich hätt... Ach Mann, ey. Ich krieg's auch nicht hin, so ein Powergift. Ist ja auch so doof. Was heißt ja auch? Das heißt ja auch. Ne, also... Naja. Ich bin auch noch nicht in die Pflicht. Ich zieh doch keinen. Mein Gott, jetzt treff ich auch eh immer nix mehr. Ja. Oh shit. Ohhhh. Nice. Ja, ich beneice mich mal selbst. Hahaha. Da hab ich die Frage raus von mir gestellt. Ja, ja. Sehr gut. Sehr gut. Nicht. Ich bin scheiße. Oh mein Gott. Meine schlimmsten Befürchtungen sind wahr geworden. Ich bin ein. Alter. Ohhhh. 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 Ah, wie kacke. Wir hätten aufhören sollen. Wir hätten aufhören sollen. Ja, du lachst. Oh nö. Ja, das ist scheiße. Da kommst du so angebraucht und dann sehe ich schon mal das Problem. Schön. Ohhhh. Den hätte ich aber auf jeden Fall machen müssen. Den hätten jetzt. Ohhhh. Das war jetzt geschnitten. Ja. Die. Ohhhhh. Ohhhh. Man. Oh man, jetzt hab ich ihn zu satt getroffen. bin ich echt satt wo ich sag einfach paravan jetzt eigentlich sagen müssen hey kein paravan mehr mittlerweile du bist deine eigene seite meister ist ja ja schön wieder dran schalten alle weiter du da ich dachte du wärst doch richtig hinter mir alles gut wo erst kein bus jetzt ist es nicht aber wenn wir das noch drehen denn wenn ich jetzt ja drüben wir gar nicht runter Nein! Nein! Na wohl er nicht. Ah fuck, ich hab nichts mehr. Scheiße. Ich hab nicht genug Fuß, ich dachte wie es ist. Ich wollte es doch anders probieren. Sag das doch. Egal. Nein! Na ja, muss ich jetzt doch kein Mann von den vielen Sachen machen. Ach man ey, das hätten wir noch gut gedreht. Ja, schade. Ja, am Anfang fertig. Ja, gleich Liga runter. Aber was ist ein Witz? Ach so, dann bist du immer trotzdem 3. Ja, von Liga 2 auf Liga 1. Wollte mir wohl einfach mal einen Vorsprung gegeben, weil es so krass ist. Aber haben wir gesehen, ne, ist doch nicht so krass. Der ist doch scheiße. Komm runter auf 2. Nee. Gut, der dauert aber noch, ne. Deine Vorlage. Nee. Nee. Eine Vorlage. schön Nisky Business Ach du Scheiße Schön Hab ich Bist kaputt Wirklich Oh ich hätte nicht rausfahren sollen Ach Scheiße Hey now, you're a rockstar Put your game on Man, Alter Ich fliege Jetzt jedes Mal Über den fucking scheiß Ball drüber Weil ich zu doof bin Kannst du dir nicht ausdenken Mein Gott Oh Scheiße Jo Nice Ich hab gedacht Der geht daneben Ja Komm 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 Ja Nice Lass ja bei dir drunter stehen This is the way Geil Müsste man da kaufen Wart man da zurück Ich hab grad das irgendwann Äh, find ich auch geil, der Sport Das ist der Weg Zieh mich zurück, Frau Bus Ah, fuck Ja, schon Man, das war doof von mir Hab ich mal doch aufgegangen Ah, was war dich da oben Äh Okay Ja, hab ich gekannt Hat der ein Tent Oder hat der kein Boost Ja, so War lucky Okay Nicht so ganz wie ich den wollte Kommt ja nicht so gut Aber Ist wirklich schön, ja Ich hab ihn Bin hinten Das war auch Glück Das war auch Glück Du wusst Dass er da hinkommt Oh, fuck Nein Oh, danke Oh, danke Naja, war ja auch Glaube ich irgendwie nicht da Richtig Deswegen Oh, schade Oh Sakramente Keil Nee, ist so Das kann für mich Oh Oh Das hätte mich jetzt maximal Schon wieder abgefuckt Wenn der renngegangen wäre Maximal Scheiße Oh lol Was mach ich? Was mach ich? Oh Ah Nee Nee Komm schon Ah, fuck Komm schon Nee Nee Okay. Oops. Ja, super. Das war ja auch ein Pass. da sind wir gut gut dann bin ich aus heute jetzt auch immer bei den niederlagen ja weil es seine sportschau kommt richtig ich gehe runter jetzt auf liga 3 du bist immer noch lieben diamant ja das hast du dir verdient das ist nur noch gerecht dafür dass du weiterspielen wollte jetzt muss ich noch spiel ich brauche noch ein sieg